You. Hey Dudes! Ich bin der Martin und heute spielen wir zusammen wieder Besiege. Dass es das allererste Mal gesagt ist, ich muss ehrlich sein, ich habe ein paar Tutorials geschaut, und zwar, wie man Steuerung baut und wie man einen Katapult baut. Es ist mir nicht wirklich peinlich, wie schlecht meine Maschinen die letzten paar Mal gewesen sind, aber gut sind sie ja auch nicht gewesen. Also es sind gemischte Gefühle. Ich bin einerseits stolz auf meine Kreationen, aber auf der anderen Seite sind sie auch recht kaputtige Sachen, die man vielleicht nicht mal verkaufen könnte. Ich glaube, jeder Mensch im Mittelalter hat besseren Scheiß können bauen wie ich. Ich habe halt nicht so viel mechanisches Verständnis oder so. Und ich habe nicht gewusst, was man alles machen kann. Auf alle Fälle habe ich die zwei Tutorials jetzt geschaut und glaube, ich bin zumindest annähernd irgendwie ein bisschen ausgerüstet, um jetzt die nächsten paar Challenges können bestehen. Je nachdem, mal schauen, was passiert. Ich weiß auch nicht, was auf mich zukommt in diesem Game. Aber mein Kopf ist voll mit Ideen. Ich habe wahrscheinlich schon wieder vergessen, was ich eigentlich müsste machen. Aber das ist mir auch scheißegal. Die Hauptsache, wir bestehen die Levels und ich habe es bis jetzt immer noch geschafft. Egal wie. 90% von allem zerstören. Ritter, Zelt und Kanonen. Kein Problem, es hat zwei Kanonen, sehe ich hier, und es hat ein paar Ritter im Weg. Ich weiss ja jetzt, was ich muss machen muss. Was ich ja nicht gewusst habe, ist, dass man hier zum Beispiel wechseln kann. Wo muss ich hier drücken? Schau jetzt, du kannst da draufklicken und dann kannst du anklicken, in welche Richtung du willst fahren. Logisch komme ich von allein nicht auf die Idee, das ist ja gar nicht so einfach. Aber auf jeden Fall sollte das Ding jetzt fahren, das teste ich jetzt gerade mal. Dann hat irgendeiner behauptet, du musst das Zeug verstärken. Und dann kriegen die Maschinen nicht immer beim leichtesten Aufprall mit irgendwas auseinander. Und das machen wir jetzt überall. Ich will unzerstörbar. Waffen, Waffen, Waffen. Waffen sind immer wichtig. Schau dir mal die fantastische Ingenieurskunst an. Da muss überhaupt niemand mehr lachen. Das ist einfach nur noch Genialität. Wir haben Sägeblätter, wir haben Bohrer, wir haben Kanonen oben drauf. Ich habe alles verstärkt. Das muss jetzt einfach funktionieren. Und ich meine, es sind ja nur so ein paar Versager dort, die vorne dran stehen. Ich heiz einfach durch in die Zelt rein. Los! Oi, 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 das ist ein bisschen ein holpriger Weg da durch die ganzen Ritter durch. Aber jetzt habe ich ja noch die blöden Kanonen, die haben nicht viel geholfen. Alle Zelte kaputt fahren. Schau mal, die können gar nichts machen. Zack, jetzt muss ich noch eine Kanone kaputt machen. Komm jetzt. Da wieder. Ah, da hat es ja noch ein paar Ritter. Schau mal, wie einfach das ist. Kein Problem. Wenn man mal weiss, was man macht, ist das nicht so ein Stress. Ich will die Kanonen noch kaputt machen. Simpel und einfach. Ich habe nur 19 Minuten gebraucht. Selbst mit einem Tutorial weiss ich nicht wirklich, was ich mache, oder? Da, nächste Zone. Was müssen wir da machen? Ah, jetzt können meine Katapultierfähigkeiten reinkommen. Also ich muss 80% von diesem Scheiß hier zerstören. Jetzt kann ich ein Katapult bauen. Mal schauen, ob ich das auch noch hinkriege. Dann wäre ja das Game schon fast schon zu schwach für mich, weil ich einfach genau weiss, was ich machen muss. Wieso habe ich alles zerstört? Jetzt muss ich das Scheiß nochmal bauen. Jetzt kommt eben dann die Kunst, und zwar ist das mechanische Sachen. Das ist so ein Klappding. Das ist so ein Klappding. Wenn ich das gewusst hätte, dass es das gibt. Schau, du kannst so Zeug dran bauen. Schau jetzt das mal an. Zeige ich es gerade mal. Wieso geht's nicht? Ah, jetzt, schau. Boom, boom, boom. Jetzt können wir da etwas draufgehen. Zwar so ein Behälterding. Schau jetzt denn. So. Und jetzt können wir dort rein tun, was wir wollen. Ein Flammenwerfer. Also, vielleicht etwas, was besser funktioniert. Gehen wir eine Bombe rein. Was? Wieso explodiert das? Weil dann schaust du das Tutorial und trotzdem kein Plan von gar nichts. Okay, das funktioniert. Jetzt hätten wir doch können anfahren und dann das Ding schmeißen. Woo! Ich habe selten etwas Enttäuschendes gesehen. Und wieso explodiert die scheiß Bombe? Whoop! Ja, die kommt auch nur einen halben Meter weit vorne. Was ist denn das für ein Tutorial gewesen? Yes, wenigstens funktioniert das jetzt. Kann ich echt die Stege durchaufheizen? Hey, schau mal, wie gut sich das steuert. Komm ich da rauf? Ja, das ist ja nichts, das haben wir nicht einmal irgendwas gezählt. Das Einzige, was hingeht, ist die Stege. Ich muss die komische Harfe da oben wegmachen. Neue Idee. Ich explodiere jetzt einfach alles an Ort und Stelle und dann spickst du das eh da rauf rein. Los! Zack! Yes! Drei Blöcke. Drei Blöcke. Sollen wir einen nachmachen mit drei Blöcken? Und nächste Zone! Okay, da funktioniert das nicht. Jetzt wäre das Katapult wirklich nicht schlecht. Komm, jetzt probieren wir das einmal. Ich kann das auch. Ich glaube, auf die Distanz ist das schon möglich. Da brauche ich ja nicht einmal Räder. So, explodiert sie. Nicht einmal. Und Schuss. Ah, ich habe vorne die Scheiße vergessen. So, gut, jetzt können wir das runterlassen. Und tschüss. Herrlich. Funktioniert. Yes! Nächstes Level. Die Pfeilbogenschützen können Bomben machen. Schau mal. Die können sich ja verteidigen. Wir brauchen etwas anderes. Oh, Flammenball. Und los. Jawohl. Einer. Genau einer. Der Edward. Das stimmt alles wieder nicht. Abbauen, neu bauen. So, also zuallererst mal. Die Maschine heißt Stefan. So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Wie man sieht, sie kann fahren, es hat ein Katapult, es hat eine absolute Maschinerie vorne drauf aus spitzigen Bällen und rotierenden Kettensägen und wir können das Ganze ausfahren und was wir jetzt machen ist, wir fahren dort an, dann schnetzeln wir dort vorne das Zeug weg und dann tätschen wir auf das Schloss eine Bombe drauf. Und das ist die beste Lösung von dem Problem, wo man sich überhaupt noch vorstellen kann. Los! So, langsam. Jetzt ein bisschen ausfahren. Ja, sie ist noch drin. Alles wegmachen und schießen. Woo! 100 Blöcke! Aber ich hab's geschafft! Der Guyvan, der Hugh, der Henry, der Avery, der Henry, der Tobias, der Wade und der Percival. Verbrennt und alles! Der Guyvan ist von einem Arschabdruck gestorben. So, das war's für heute. Wir werden die nächsten vier Zonen wahrscheinlich beim nächsten Mal machen. Wenn ich wieder stundenlang habe, bis ich irgendwas checkt, was ich muss machen. Aber ich bin extrem gespannt auf das Level Winfried's Keep. Ich nehme mal an, das könnte extrem schwer werden. Aber mit meinen neuen Taktiken und mit meinem Fachwissen, das ich mir mittlerweile angeeignet habe, sollte das ja absolut kein Problem werden. Falls ihr irgendwelche Verbesserungsvorschläge habt, wenn ich mich noch könnte weiterbilden ingenieurstechnisch, dann bitte schmeißt doch das in den Kommentar. Ich freue mich über jeden Einzelnen. Ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss! Oh yes! Das ist mal. Nein, wir haben die Uhr im Dings verloren! Bob! Nein! Oh ja, feine Arbeit mit Skalpell. Aber schau jetzt, mit dem kannst du im Fall wirklich fein schneiden. Ja, jetzt, das ist angeschnitten. Ja, das ist gut, aber jetzt schneide ich da vorne noch ein bisschen. Die Lunge ist auch safe. Es ist alles draus, schau, das funktioniert herrlich. Bob, wir haben es bald geschafft. Andrea schaut, dass alles läuft. So operiert man, bist noch nie im Spital gewesen. Komm, weg mit dem, weg mit dem. Wir brauchen neue Spritzen. Bob! Bob!